Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Quattro Formaggi Rigatoni. Also ich habe jetzt also für ein bisschen mehr machen für 4, 5, 6 Personen. Und ich habe jetzt ein bisschen mehr die Sachen, aber trotzdem ich zeige euch, was benötigt ist. Und also erstmal habe ich jetzt hier so ungefähr 700 Gramm so ungefähr Rigatoni, weich gekocht, ja, Macaroni, okay, so. Und dann habe ich jetzt hier, ich mache mit die Hähnchenfleisch, ja, Hähnchenfleisch, also die bisschen, also ist die andere Touch. So, dann habe ich jetzt hier Parmesan-Käse, normale Käse, Gouda, geriebenes, Gorgonzola, ja, und Camembert, ja. Dann habe ich Sahne genommen, Milch, schwarze Pfeffer, Muskatnuss bisschen. So, also dann ist ja jetzt Petersilie, Butter, Mehl und die Salz bisschen, ja. Also erst mache ich jetzt sofort so ein bisschen, also die Hähnchen ein bisschen anbraten, ja. So, da kann man jetzt hier die Fleisch erstmal reintun. So. Ja, der war ein bisschen Wasser, aber macht ja nichts. So. Bisschen Salz. Ja. Also so lange machen, bis die ein bisschen braun werden, also die Fleisch. So, die Hähnchen ist ja fast fertig. Ja, hier kann Sie mal sehen, dass die Farbe ist geändert, hier ein bisschen bräunlich. So, die ganze Fett muss ja raus, die ganze Fett muss ja weg also. So, jetzt die andere Wok reintun. Ja, also ich meine anderes Wok. Da kann sie jetzt hier so, also die Butter geben, so circa 50, 60 Gramm. Ja, und bisschen, also die Ofen kleiner stellen, also so 1,5. Und geben Sie bitte so 2, 3 habe ich jetzt. Aber Sie kann also nachher schreibe ich in der Box, wie viel für 2 Personen so, sagen wir jetzt, brauchen Sie jetzt Mehl oder die Butter oder wie heißt der Nudel, wie viel brauchen Sie? Oder die Milch oder so, ne? Weil ich habe jetzt 5, 6 Leute oder mehr und deswegen, also da ist ein bisschen, Menge ist ja groß. Ich schreibe in der Box, also was brauchen Sie so ungefähr. So, der hat der Farbe geändert ein bisschen. Dann kann sie jetzt die Milch reintun. Ja, lassen Sie kochen. So, kann Sie bitte jetzt da, also die Petersilie, so circa 2, 3
So, Teelöffel habe ich gemacht, weil Sie brauchen sie später also ein bisschen weniger, weil haben Sie wenig Leute oder so, bisschen also weißes Pfeffer, ein bisschen, ja, also Prise Muskatnuss, ja, so, und dann kann sie jetzt einmal einrühren, so, ja, jetzt langsam ist Milch ist so warm, also da kann sie jetzt langsam die Käse reintun, weil die muss ja schmilzen. So, die alles langsam reintun. Ja. So, ganze Käse kann sie jetzt, ja. So, wir haben jetzt die ein bisschen andere, also also Parmesan und Schnittkäse, die sind schneller weich. So ein bisschen warten. So, können Sie sehen, also da ist jetzt hier Gorgonzola ist jetzt ganz weich geworden. So ganz Schmilz. So, sehen Sie jetzt ganz Soße ist sehr dick. So, jetzt kann sie jetzt hier die Schnittkäse, so dieses und Parmesan kann sie auch reintun. Ja, so kann sie jetzt langsam, also die Soße ist noch dicker. Ja, sehen Sie, ja, hier, ja. Jetzt kann sie jetzt hier, ich stelle jetzt hier die Sahne reintun. So, lassen Sie jetzt kochen. Kochplatte muss ja so halb lassen, nicht so groß. Ja, Kochplatte muss ja jetzt so niedrig. So, jetzt Ihre Stelle dieses Hähnchenstücke reintun. Ja, so. Und lassen ein bisschen also kochen. Ja, so wenn Sie morgen, also die Hähnchenstücke ist okay, wenn nichts, dann kann sie, weil mein Sohn, also der mochte ganz, also wichtig, also mit die Hähnchen, es schmeckt ihn so lecker, sagt er. Ja, und deswegen mache ich rein. Ja, so. So, jetzt kann sie jetzt langsam ihre so Nudeln reintun. Ja, so der und durchmischen jetzt. So, gucken Sie jetzt mal, das habe ich jetzt alles gemischt. Das sieht ja sehr schön, sehr saftig. Ja, so probieren Sie Ihre, also wenn Sie jetzt scharf bisschen wollen, kann Sie jetzt also die Pfeffer reintun. Wenn die Salz brauchen Sie, jetzt hier gucken Sie mal. So sehr schöne Sache hier. So. Sehr schön. Dann wünsche ich guten Appetit. Ja. So habe ich Kochplatte ausgemacht. Da mache ich jetzt hier ein bisschen reintun für also Endphase. Ja. So, gucken Sie mal. Da sieht er wirklich sehr, sehr saftig, schön, lecker. Ja. So.
So. So, meine Damen und Herren, also wenn Sie jetzt meine Sender wirklich Ihnen gefällt, dann kann Sie ihn kostenlos subscriben, also abonnieren, ja. Und wenn Sie wirklich meine Essen schmeckt, den nachmachen, wenn es wirklich gut ist, mit Ihren Freunden teilen und in Kommentar irgendwas bei mir schreiben. Also der war gut, nicht gut, ja. Dann bis nächstes Rezept sage ich auch wieder. Danke.